...wegzugeben und uns sollen seine Geister auch nach meinen Willen heben. Seine Wort und Werke, merke ich und den Brauch und mit Geisterstärke, tu ich Wunder auch. Walle, Walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Scholle, zu den Baden sich ergieße. Walle, Walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Scholle, zu den Baden sich ergieße. Und nun komm, du alter Wesen, nimm die schlechten Lungenhüllen, bist schon lange, klech gewesen, nun erfülle mein Willen. Aus zwei Beinen stehe, oben sei ein Kopf, eile nun umgehe mit dem Wassertopf. Walle, Walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Scholle, zu den Baden sich ergieße. Walle, Walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Scholle, zu den Baden sich ergieße. Walle, Walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe.